Löst die extra alle auf und nimmt die nicht mit. Ich lauf nicht weg. Ja, ich wollte gerne ein Foto. Ein Video. Möchtest du ein Zahnpasta-Foto? Warte. Und jetzt Alle schießen sich ja gegenseitig. alle Zähne zeigen bitte. Mama! Ein Zähnefoto. Ja. Ein Zähnefoto. Ich weiß deswegen, wer privat ist. Das ist der Alex. Ich habe da mal gerätselt, wer mich da anruft. Soll ich von einem ein Zähnefoto machen? Stefan! Das geht auch. So ganz normale Batterien. Also, ihr macht jetzt jeder, macht ihr jetzt alle eure Zähne. Die hast du noch schon gesehen. Später So welche? nimmt ihr das Teil. Ja. Hey, fang mal zu mir zusammen. Meine Kamera. Jetzt macht ihr alle eure Zähne. Fangt ihr an vor der Katze, ja? Zähne drehen.